Für einige wenige ist es ein echter Traum, in der Mitte eines Schneefeldes zu wohnen. Mein Hund Neve und ich sind solche seltsamen Wesen. Es ist schön, einen Freund gefunden zu haben, der diese Leidenschaft uneingeschränkt mit mir teilt. Ohne auf gewisse technische Errungenschaften verzichten zu wollen, reduziert sich das Leben hier auf die elementaren Dinge. Zunächst Feuer, das bedeutet heizen. Wasser bedeutet zu trinken zu haben. Wenn diese beiden Dinge gesichert sind, kann man hier ganz gut den Winter überstehen. Erde bedeutet Nahrung. Da muss bis jetzt der Supermarkt herhalten. Frische und reine Luft zum Atmen gibt's hier im Überfluss. Für mich gab es von Kindesbeinen an immer ein fünftes Element: Schnee. Schnee ist eine verspielte Laune der Natur. Flüssiges Wasser und Eis hätten vermutlich auch gereicht. Schnee animiert jedes Kind zum Spielen und Herumtollen. Die Mystik des Verschleierns und Versteckens, verbunden mit der Ästhetik der Farbe Weiß, das zieht jeden in ihren Bann. Schnee verzaubert das Haus, die Natur und sogar völlig profane Dinge. Selbst die Dunkelheit der Nacht verwandelt er in ein mildes Licht. Schnee ist von Dezember bis April allgegenwärtig. Nur die Höhe variiert. Beim morgendlichen Blick aus dem Fenster lässt sich die Schneehöhe leicht feststellen. Die Oberkante des Gartentors liegt bei 1,05 Meter. Die Höhe der Rechtecke beträgt 10 cm. Genauer brauche ich es eigentlich nicht. Das Thema Winterdienst. Günstig ist es, wenn eine wenig befahrene kommunale Straße, die bei Schneefall trotzdem regelmäßig geräumt wird, nah am Haus und an der Garage vorbeiführt. Ansonsten kann Schneeräumen schnell zur Tortur werden. Für das Feintuning reicht die Schneeschaufel. Wohl dem, der einen freundlichen Nachbarn hat. Merke, Hilfspersonal ist nicht immer hilfreich. Im Übrigen muss man ja öfters Krallen schneiden. Der Schnee verhindert den natürlichen Abrieb. Skilaufen ist die natürliche Art, sich im Schnee fortzubewegen. Als Zugabe gibt es jede Menge Spaß.
Ich wuchs am Fuß eines Berges in den hessischen Mittelgebirgen auf, bekam die ersten Ski mit 4. Schnee gab's von Weihnachten bis Ostern reichlich. Wer den Berg hinuntersausen wollte, musste vorher hochsteigen. Wer eine präparierte Piste wollte, musste sie vorher eintreten. Klar und einfach. Skier haben mich seitdem mein ganzes Leben begleitet. Die Ski vor der Haustür anziehen zu können, empfinde ich als Luxus. Das Multitasking mit Hund und Drohne hat mich allerdings leicht überfordert. Bei diesem Fund in der Scheune fühlte ich mich wie ein Kind, das ein neues Spielzeug bekommt. Erster Eindruck, macht Spaß und hat Potenzial. Manchmal wird Spaß allerdings zu tödlichem Ernst. Am 7. April 1979 ereignete sich am Plaine-Mort-Gletscher in Montana-Grand ein Lawinenunglück. Dabei wurden 8 junge Leute, alle unter 20, verschüttet. In dieser Saison arbeitete ich dort gerade als junger Skilehrer und half 8 Stunden lang mit, den Lawinenkegel zu sondieren. Leider konnten wir 2 Buben und 2 Mädel nur noch tot bergen. Angst? Nein. Aber seitdem zoll ich dem Schnee den nötigen Respekt. Skigebiete im Umkreis von 80 Kilometer um mein Haus liegen entweder bei einer Stadt oder an der Ostsee oder beides. Das bedeutet höher frequentiert und flach. Das einzige in Frage kommende Skigebiet ist also Storklinta, ca. 60 Kilometer ins Landesinnere gelegen, in der Nähe von Jörn. Vor mir liegt eine Stunde Fahrt durch das tief verschneite Lappland. Keine Autos weit und breit. An der Kasse wird man von Erik empfangen. Eigentlich macht er alles. Er verleiht die Ski, schreibt die Liftkarten aus, kassiert und ist auch noch das Liftpersonal selbst. Und wenn man freundlich ist, kriegt man auch noch einen Kaffee. Ein netter kleiner Berg, 2 Schlepper. Oben gibt es eine Wärmehütte für kalte Tage. Zum Tal geht es auf 3 Abfahrten. Kein Val Thorens oder Lac de Tigne, aber genug, um einen Tag Skispaß zu haben. Insgesamt fast paradiesisch, aber nur fast. Da gab es ja eine Schlange.
und die Heimfahrt wurde von einem herrlichen Abendhimmel verkürzt. Und das habe ich seit November nicht mehr gesehen. Regen, Matsch, dreckige Schuhe und einen schmutzigen Hund. Ich habe es nicht vermisst.